Hallo, ich bin der Jan und ich darf euch herzlich begrüßen hier in meinem historischen Fachwerkhaus an der Mosel. Am besten kommt ihr einmal mit rein. Ja, ich kenne das Haus eigentlich wirklich schon aus meinen Kindheitstagen. Ich habe als Kind hier vor der Tür Fußball gespielt, bin hier rumgetobt, habe auf der Treppe gesessen und ja, wahrscheinlich haben diese Kindheitserinnerungen auch dazu geführt, dass ich dann vor 8 Jahren diese Bruchbude, die fast am Zerfallen war, gekauft habe. Wirklich mit übermäßigem Arbeitseinsatz, fast 20.000 Arbeitsstunden, das hier wieder so hergerichtet habe, wie es jetzt aussieht. Und irgendwie bin ich da wahnsinnig glücklich drüber. Wir sind jetzt hier im Eingangsbereich vom Haus und das war über die Jahrhunderte ein sehr, sehr zentraler Bereich. Man muss wissen, das Haus ist fast 500 Jahre alt, wurde erbaut 1545. In diesem Bereich gab es eine sogenannte Flurküche. Und zwar in dieser Küche wurde hier unter diesem Rauchfang halt mit einem offenen Feuer jahrhundertelang gekocht. Und entsprechend war hier sehr, sehr viel soziales Leben. Und genau das habe ich zum Anlass genommen, diesen Raum für mich auch so umzunutzen, dass hier was Lebendiges passiert, was Soziales passiert. Und ich lade hier in regelmäßigen Abständen meine Freundinnen und Freunde, meine Nachbarn ein für private Hauskonzerte. Bin in der Musikszene auch deutschlandweit und darüber hinaus ganz gut vernetzt, dass hier wirklich illustre Künstler kommen. Musik spielt in diesem Haus immer eine Rolle und das sieht man auch in meinem nächsten Raum, wo ihr jetzt mitkommen könnt, in meinem Anbauzimmer. Da gibt es was für Musikliebhaber. Neben dem verrückten Hobby, so ein wahnsinniges Haus hier zu restaurieren, habe ich auch noch das Hobby Musik halt. Das macht mir mega Bock. Und wie ihr seht, ich habe hier relativ viele Platten. Ich bin kein Plattensammler, sondern eher Musikhörer, sehr intensiv. Mache das mit meinen Freunden zusammen. Wenn wir hier abends auflegen, sind meistens solche Stapel von Platten, die hier liegen. Das ist so meine Leidenschaft. Und dann sind auch immer wieder Leute hier, Freunde, Freundinnen oder vielleicht Leute, die man erst beim Trinken hier kennengelernt hat. Und die schlafen dann beispielsweise hier oben in dieser Koje. So, hier ist sehr gemütlich. Das weiß ich sehr genau, weil ich habe hier auch schon mal ein ganzes Jahr geschlafen, wie nur dieser Raum, das Badezimmer, fertig war. Und das Badezimmer gehen wir uns jetzt einmal angucken. Hier hatte ich von Anfang an die Vision, ein Badezimmer ohne Fliesen zu machen. Weil Fliesen haben ja in der Regel rechte Winkel und in diesem Haus gibt es aber leider keine rechten Winkel. Von daher war ich auf der Suche nach anderen Möglichkeiten, Oberflächen zu gestalten. Und dann passiert dann solche Sachen wie gewaschene Lehmputze auf der einen Seite. Und das hier ist ein marokkanischer Tadellack. Das ist eine sehr aufwendige Glanzputztechnik und da habe ich wirklich richtig geschwitzt dabei, weil ich mehr oder weniger 2 Wochen lang diese Oberfläche, das sind 2 Schichten hydraulischer Kalkputz, die werden mit Edelstein gerieben und das ist wirklich eine Heidenarbeit, gibt dann aber sehr schöne Unterarme und auch sehr schöne Oberflächen am Ende und da bin ich sehr stolz drauf, dass das so funktioniert hat, ziemlich am Anfang meiner Karriere. Und weiter geht's oben in meinem Hauptwohnraum. Ach, ich habe noch was vergessen. Das hier ist übrigens eine moseltypische Flascheninstallation mit Sekt- und Weinflaschen. Die wurden abgeschnitten und hier eingeputzt. Ich habe hier wie bei sehr vielen Projekten im Haus circa einen Tag anvisiert gehabt, das zu machen. Und es hat dann mindestens eine Woche gedauert. Dafür kann ich aber sagen, dass die Inhalte der Flaschen fachgerecht entsorgt wurden.
gibt es noch eine weitere Hommage an meine Heimat. Und zwar habe ich mit Kalk und mit Lehm die Moselschleifen nachgebildet, den Moselverlauf in einem Bereich, den ich ganz gut kenne. Und man würde es im Prinzip so aus dem Weltall sehen und man würde uns dann hier an dieser Stelle sehen. Das ist Zellmerl an der Mosel und liegt an der größten Schleife überhaupt, das ist Zellerham. Dann gehen wir einmal in meinen Wohnraum. Ja, hier in den Räumen habe ich so mehr oder weniger alles zusammen, was ich brauche. Also eine Küche, ein Wohnzimmer, ein Schlafzimmer, ein kleines Büro und das passt alles sehr gut zusammen. Und ich merke immer, wenn ich in diesen Räumen bin, dass ich in gewisser Weise auch etwas ehrfürchtig bin. Dass hier 500 Jahre Leute drin gelebt haben, da ist so eine richtige Seele drin. Und das sieht man dann beispielsweise an so Balken, die ich jetzt freigelegt habe, die halt wirklich eine lange Geschichte hinter sich haben. Und ja, das ist schon ein Grund, so ein bisschen manchmal innezuhalten und sich zu freuen darüber, was man hier geschaffen hat. Ja, die Küche, wie könnte man es anders ahnen, ist auch wieder so ein Projekt gewesen. 3 Wochen geplant und nachher hat es wieder 3 Monate gedauert. Also ein reiner Klassiker in diesem Haus. Und ich habe hier eine Vollholzküche gebaut. Da bin ich auch ziemlich stolz drauf, dass wir halt auch heimische Hölzer genommen haben. Hier sieht man beispielsweise einen Eschenstamm, der hier einmal komplett verwendet wurde. Ich habe aus dem Dachboden alte Dielen rausgerissen und mit diesen Eichendielen halt diese kleinen Inlets gemacht. Und ja, dann dauert sowas auch gerne mal 3 Monate. Diese Wand hier, das war der erste Versuch, den ich gemacht habe, einen Stucco Veneziano zu machen. Und da sind wahnsinnig viele Dinge schiefgegangen. Vom Untergrund, dass es zu stark gesaugt hat und die ganzen einzelnen Schichten, die übereinander gebracht werden, da gab es auch Probleme, weil ich zu schnell Seife verwendet habe und ich war eigentlich total frustriert danach. Aber mittlerweile habe ich mich mit diesem ganzen Ding ganz gut angefreundet und es ist sehr individuell und es ist für die Ewigkeit. Das kann man nicht reproduzieren, sowas. So, wir sind jetzt hier in meinem Schlafzimmer und was hier vielleicht so ein bisschen auffällt, ist diese Spirale. Die ist aber nicht nur ästhetisch, sondern das ist eine Spirale, wo eine Wandheizung drunter ist. Und ich wollte das einfach mal zeigen, weil im ganzen Haus diese ganze moderne Technik, die hier verbaut wurde, eigentlich grundsätzlich verborgen ist, aber an der Stelle habe ich es einfach gezeigt. Und wenn ich mir das so manchmal angucke, dann bin ich immer noch so ein bisschen geflasht darüber, wie das jetzt hier mittlerweile aussieht und wie das vielleicht vor 8 Jahren hier noch aussah. Nämlich wirklich ziemlich desolat. So, und das hier soll mal mein Gästehaus werden. Und hier habe ich so alle Dinge gemacht, die vorhin nicht ganz so gut funktioniert haben, aber dann hier hinten geklappt haben. Das ist jetzt ein Stucco Veneziano im Vergleich zu dem, der vorne so etwas missraten ist. Hier habe ich wochenlang drauf hingefiebert und habe mehr oder weniger auch Fieber gehabt, wie ich den produziert habe. Und jetzt ist er genauso geworden, wie er werden soll. Fein und samtig. So, ich habe noch hier mein absolutes Highlight für den Winter. Und zwar habe ich eine Sauna hier reingezimmert für einige Leute, für meine Freundin, für Freunde. Und hier verbringen wir sehr lauschige Winterabende. So, wir
Wir sind jetzt oben im Dachboden angelangt und hier kann man ziemlich genau sehen, was hier in diesem Haus passiert ist. Wenn man mal diese Balken anschaut, ist wirklich alles schwarz. Und das kommt wirklich von dem Feuer, das wir ganz unten in dem Eingangsraum gesehen haben, dass wirklich der Qualm das ganze Haus gezogen ist. Und da merkt man auch wieder diese Seele des Hauses. Und in dem Fall ist es dann auch ein bisschen schwarze Seele. Wenn ich irgendwo abhängen würde, würde ich das wahrscheinlich genau hier tun oder oben im Garten. Und es gibt so viele Wohlfühlorte hier. Aber ich habe hier nie Zeit, weil ich muss an diesem Haus arbeiten. Und dennoch gibt es einen Ort in diesem Haus, wo ich wirklich entspannen kann. Und den zeige ich euch jetzt zum Ende. Ja, bei den vielen Orten von diesem Haus ist tatsächlich genau dieser Ort mein absoluter Lieblingsort. Meine geliebte Treppe, auf der ich abends nach getaner Arbeit ziemlich gut entspannen kann, aber auch genauso auf der anderen Seite gerne mit meinen Freundinnen und Freunden, mit meinen Nachbarn hier sitze, zusammen ein Glas Wein trinke. Insgesamt ist das Haus hier für mich wirklich zum absoluten Traumort geworden, weil ich zum einen genau dieses habe, ein sehr geselliges Leben hier im Haus zu haben, und auf der anderen Seite dicke Wände zu haben, hinter die ich mich verkriechen kann und ich einfach ich selbst sein kann. Das gefällt mir, das liebe ich. Ja, das war's auch schon mit der Roomtour durch mein altes Fachwerkhaus. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wenn ihr mehr interessante, spannende Häuser sehen wollt, dann klickt doch einfach hier oder abonniert unseren Kanal. Tschüss!